Die vergessenen Katakomben führen würde. Okay. Habe jetzt wieder Munition. Scheiße, Mann, da hat mir. Na, verdammt. Als wenn Nosalis hinter uns nicht genug wären, stecken wir auf einem beschissenen Friedhof fest. Artyom, durchsuche die Leichen und versuche, uns hier rauszubringen. Was? Nein! Nein! Ja, Mann! Die Munition da lassen. Nein. Rostiges Stück. Komm schon, öffne dich. Artyom, ich habe das Gefühl, dass hier irgendwas nicht stimmt. Denk an unsere Ich bin noch keine sättige Munition. Komm schon. Braves Gitter. Ich verspreche dir, mein Liebes, ich komme wieder und schmiere dich. Du bekommst auch neue Farbe. Oh, große Tür. Ich höre, du rufst mich. Was? Was ist jetzt? Was? Hä? Scheiße. Die Leichen und versuche, uns hier rauszubringen. So, die Filmli dauernd. Rostiges Stück. Nun, öffne dich. John, ich habe das Gefühl, dass hier irgendwas nicht stimmt. Denk an unsere Abmachung. Ich zähle auf dich, Junge. Ich kann nichts machen. Braves Gitter. Ich verspreche dir, mein Liebes, ich komme wieder und schmiere dich. Du bekommst auch neue Farbe. Oh, große Tür. Ich höre, du rufst mich. Ja, Herrin, ich höre dich. Ja. Immer, immer. Oh ja, jetzt bin ich glücklich. Deine Lieder sind herrlich. Sing weiter. Der spinnt. So spinnt. Was hat mich jetzt da gepackt? Scheiße. Was zum Teufel ist mit mir geschehen? Artyom, Nee, hast nur du diese du. Lieder gehört? Boah, das wünsche ich keinem Feind. Du spinnst. Weißt du, du bist härter, als du aussiehst. Gehen wir los. Wir sind fast am Markt. Kurz vor dem Ziel gefressen werden. Ich will jetzt nicht noch Munition stellen. Das hab ich schon nicht. Und hier ist der Markt. Bleibe ruhig. Onkel Bourbon bringt uns schon rein. Okay, Onkel Bourbon. Mach mal. Hey, Leute! Aufmachen! Lasst eure zweibeinigen Brüder Das ist die keinen Plan. unnötigen Tod sterben! Seid ihr taub da drin? Wir werden gefressen! Mistkerle! Wen habt ihr da mit euch geschleift? Verdammte Nosales! Semyon, starte den Wagen! Wir bergen diese toten Männer! Artyom, halt durch! Das Schicksal ist auf unserer Seite! Ney? Haha! Epic! Ja, Mann! Oh, shit! Oh, Scheiße! Fuck it, fuck it, fuck it. Epic Kill! Oh. Schlimm. Hey, wir sind es endlich geschafft. Ah, hey. Was ist hier los? Was? Scheiße, Mann! Ja, was? Hey, ihr, zeigt euch! Tu, was er sagt. Diese Typen verstehen keinen Spaß. Trügen mich meine Augen? Bourbon, alter Freund, bist du das? Und ich hatte die Hoffnung aufgegeben, dich lebendig wiederzusehen. Simon, schau, wer die Nosalis aufgeschreckt hat. Gott verdammt, jetzt sind wir in die Scheiße getreten. Hey, Michalitsch, was für ein Zufall. Ich wollte dich besuchen kommen. Habt ihr das gehört, Jungs? Holt die guten Teller raus. Und ich komme. Bourbon kommt zu Besuch. Und jetzt lauf nicht weg, Bourbon. Wir haben eine kleine Aufgabe zu erledigen. Dann sind wir wieder da. Du erinnerst dich, wo du auf mich warten solltest? Ja, tue ich. Sicher? Ich kann dir helfen, dich zu erinnern. Du hast mich verstanden, oder? Haha. Absolut. Overpowered Smash. Ja! Geschafft! Endlich! So einen Markt hatte ich noch nie gesehen. Man konnte fast alles kaufen. Aber Bourbon schuldete den Wachen der Hanse Geld und wollte schnell weg. Jawohl. Sofort die Waffen wegstecken! Wer sind Sie? Ins Licht kommen! Langsam, langsam! Ich will verdammt sein! Es ist Bourbon!